Man könnte ja, wart emal. Wenn du den umdrehst, dann grabt er theoretisch noch um, oder? Hätt ich gesagt. Jawohl. Und die Ressourcen liegen da oben. Okay, Mann, dät ich sagen, doch marsch. Ja, die Frage. Ja, brauchst du noch en Giwi? Nicht, oder? Brauch ich noch en Giwi? Nein. Ich hätt nein gesagt. Mann, is ja grad Flüssigkeit im Lager. Und ich sag mal, das mach ich ja nicht, oder? Das wird ein Flachdach. Hey, Rastamann, ich brauch noch ein bissel mehr Dach. Ich glaub, den tut nix. So, dann brauch ich jetzt mehr Dächer und die Eckerl. Ja, das langt ja schon. Man muss ja nicht schießen, oder? Und drinnen wohnen tu ich eh nicht. Da noch zwei Händ voll, gell? Ich hab keinen Platz. Oh, Scheiße. Bladel da zum Verheizen. Und Ladies, weiter geht's. Ein gepflegtes Eckerl. Aber nicht so, gell? So ein Speibe. Warte mal, da komm ich her, oder? Nach oben gezuckelt. Oh Scheiße, aber da hin. Mal wieder ein Problem, ha? Oh Gott. Da muss ich von unten runter. Aber wir dann da rein rauf. Eine Reihe kriegt er noch. Vielleicht sogar eine zweite. Sehen wir schon. Und da Ecken. So, man könnt jetzt da schon den Deckel draufhauen, oder man macht nochmal die Schicht drauf. Was sagst denn, machen wir noch e Reih? Einmal rundum. Da braucht er Ecken. Wart mal, wie schaut denn das aus? Muss ich von unten auch betrachten, gell? Nicht, dass das schlecht wird. Passt dir das? Passt, oder? Da drinnen werden wir's noch ein bissel auskleiden, damit's ein bissel schöner ist. Aber mir klangen die Eckerl nicht. Vier brauch ich noch. Und die Blöcke werden auch nicht langen. Der Thatched Wall. Warte mal. Mei Stroh. Etwas Stroh macht mich froh. So is. Na, warte mal. Geht das so? Wird grad ein bissel mit den Lernen spannen, gell? Aktuell ein bissel Mangelware. Da mit dem Scheiß da. Moment. Obsidian geht nicht rein. Pass auf. Die Regale. Wobei, die brauch ich drum noch. Obsidian bleibt nämlich da. Da haben wir Sticks, Stein und Slabs. Die brauchen eigene Kisten, gell? Die brauchen öfters. Naturstein. Und Magnetite. Kriegt eigene Kisten, gell? Sonst findest du's wieder nicht. Schreibt man das so? Ich weiß gar nicht. Magnetite. Passt das? Passt, oder? Eine magnetische Titte. Wer kennt die nicht? Das Oberschwein. Ich wollt die Sonnen. Ja gut, das passt schon. Drei hoch. Okay, Cowboys. Die letzten Stunde doch. Eckerl da her. Und dann oben drauf die Blöcke. Ja, Blöcke, da sind se. Aber du, warte mal. Die kreuzen quer, gell? Mann, das Auge is doch mit, oder? Irgend do, ja, dann passt das, oder? Und dann haben wir da ein wohlfeines Strohdach. Das wollt ich eigentlich beim anderen Lager benutzen. Aber da hat mir nix so gefallen. Oh Scheiße, 13 Stück. Da haben wir uns eindeutig verrechnet. Scheiße, schee Schlamattel. Aber was sagst denn? Passt, oder? Ein kleines, feines Lager. Grad für die Flüssigkeiten. Da tun wir's noch ein bissel auskleiden. Könnte man sogar mit Stein machen, oder? Omert. Hab ich ein Steindach dabei? Nein. Da is ein Treppal. Gefällt dir das? Nicht, oder? Tu es weg. Nicht, dass noch einer speibt. Können wir da trotzdem was herbauen? Vielleicht ein Teleporterlager? Oder wenn ich das Teleporterlager woanders bauen? Da drüben bisch schuld, oder? Da muss ich mal rumlaufen. 16 Stück, die klangen, oder? Oh, wenig. Da is wieder der Salat. Den hab ich aktuell da drin, oder? Eventuell. Du bleibst da. Pass auf, doch mit den um. Stone Roof. Das wär drinnen. Aha, da hab ich's auch gehabt. Die Strohdach. Moment, da sind wir. Oder mit dem Platteldach für drinnen. Brauch ich eh, gell? Nimm se mal mit. Meine Teleporter muss ich auch noch setzen, gell? Und hinauf. Hey, do bist du. So, wenn mer des so machen. Wobei, es langt, oder? Der fix, der baut so was. So, do hammer die Schädel noch, gell, bei der Lampen gekonnt. Und, was sagst denn? Oder mechst das? Scheiße. Jetzt, wenn die noch. Meine Slabs, wo sind die? Wie schaut das aus? Dann misst ich das eins runnerziehen. Dann missten die do kommen. Und des misst die dran. Geht dir des besser? Also Kumpel, ich sag dir eins, des loss ich so. Ich mein, des is ja grad die Flüssigkeitenlager. Die soll net schön sein, aber der Boden do. Der Boden müsst noch außer. Ja, do kriegst dann einen Stone Floor. Ja, wart mal, die bleibt do. Den do hier. Den do hier. Den besser aa net, oder? Do müsst mer theoretisch noch den machen. Dann is besser, gell? Und den oben drüber. Und was sagst, passt dir das? Aber der do drüben schaut dann aa nimmer gut aus. Ja gut, ich denk, des passt, oder? Ich mein, für ein Lager der Flüssigkeiten. Die Erde do muss weg. Do schmeiß ich den Stone Floor rein. Und Mister Stone Floor, verhüst es nix. Drei Blöcke. Du geh aus, du. Mister Stone Floor, hammer. So, es geht rigaus in drei Blöcke. Okay, Leit, das Flüssigkeitenlager steht. Immerhin. So, jetzt brauch ich allerdings, da is immer mein Teleporter. Den wollt ich ersetzen. Der da unten. Ja gut, vorübergehend. Und da hammer gehabt Corrupted Stone. Wo is der Stein? Net da, gell? Ich befürchte, den hab ich eingelagert. Mit dem Profi. Magnetite. Da is er. Drei Stück brauch ich. Bei der Stein. Der bleibt da. Dach und Treppen. Bleibt der da. Weil ich bin schon wieder randvoll, gell? Komischerweise. Ich hab da 60 Plätze. Aber is immer voll, gell? Pass auf. Die Flüssigkeiten, da hammer da einer. Direkt unter Wasser befinden sich alle Flüssigkeiten. Lief die Autobahn.